Der Rothirsch, der König unserer Wälder. Mächtig, aber scheu. Heimlich und selten gesehen. Im Herbst aber in seinen wenigen ihm noch verbliebenen Refugien unüberhörbar. Einst besiedelte er den Großteil unserer Wälder, bis in die Regionen über der Baumgrenze. Er wanderte jedes Jahr hunderte Kilometer, bis ihm der Mensch durch Besiedelung und Straßen unüberwindbare Barrieren entgegensetzte. Noch hat der Rothirsch Rückzugsgebiete. Sein wildes Land wird aber von Jahr zu Jahr kleiner.